112, 112, 112. Feuerwehr haben wir hier. 112. Jetzt dann die Säge. Guck mal, die kannst Ja, ja. Ich hab 5 Hölzer außer, ich kann Rückenschritte. Ja. Ah, Feuer! Ja, die Bahn stand vorher noch nicht da. Philipp. Du, aber können in SPA mal versetzen, ne? Aber also im Wetter. Die haben da welche, die, ja. Nee, ehrlich. Nee, wir haben da welche, die irgendwann mal nächstes Jahr werden, können von der mitmachen. Und das ist immer Nachwuchs. Ja, ja. Warum nicht? Ich meine, man muss hoffen, kann ja haben. Ich meine, ich war durchaus 1 bis 10 Jahre mit drin. Da ist mittlerweile die Stimmung, die ist so wie Richtig geil, richtig voll Blankball, den ganzen Rücken. Alles konnte ich alles abmachen. Jetzt ist es zu warm, Schatz. Was zum Frühstück kenne ich nicht. Schallwaschmann rausgebracht. Danach habe ich jetzt sehr viel erwartet. Da haben sie gesagt, ich muss ganz England vorne aus. Aber Ja, ich weiß nicht mal, wird es nachher her. ja, One moment. Micha. Micha, kannst du mal bitte den rausnehmen? Das muss bitte auf die Seite kommen. Wir möchten mal, sag ich mal, vielleicht Jeder. Foto. Aber Foto. Ich habe immer Ausweis gearbeitet.